Und somit grüß dich zurück zu einer weiteren Episode von Mass Effect. Heute, ich bin mir noch net sicher, was ma heit machen werden. Und zwar, ich zeig dir das jetzt einfach einmal, wo ma unterwegs sind und hin und her und bla bla bla. Ist jetzt bei mir auch schon wieder einige Tage her, wo ich gespielt hab. Aber wir sind da. MSV Worthington, ich glaub, dort waren wir schon. Ich glaub, das haben wir gemacht. Schauen wir mal. Ich bin mir jetzt nimmer sicher, aber ich glaub, das haben wir in der letzten Aufnahme noch gemacht. Na, schauen wir mal. Mehr als wie schief gehen kann's nicht. Ja, das haben wir gemacht. Die meisten Systeme wurden deaktiviert. Nur die Lebenserhaltung funktioniert noch. Wart, da können wir eh net rein, da können wir auch net rein. Aber ich glaub, das war das mit den einen Typen. Haben Sie das gehört? Wir sind nicht allein. Das war kein Unfall. Au. Das könnte alles eine Falle sein. Okay, da waren wir noch nicht. Entschuldigung, habe ich mich geirrt. Warte mal kurz. Hab ich mich geirrt? Vielleicht waren wir da doch noch nicht. So. Sabotage bitte einsetzen. Barriere. Overkill. Na los jetzt! Ganz ungeduldig, unser Wrex. Was war denn da? Okay, da ist nix. Obwohl hier drei Ziele angezeigt werden. Au. Wrex, das freut mich für dich, dass du so immens geil drauf bist. Na, da waren wir schon. Jacob wird es nicht schaffen. Sein Gehirn hat zu lange keinen Sauerstoff mehr bekommen. Wir können nichts weiter für ihn tun, außer ihn in Würde sterben zu lassen. Genau das hätte er gewollt. Ich mache mir größere Sorgen um Julia. Sie zeigt Anzeichen ernsthafter Depressionen. Ich habe ihr zwar Medizin gegeben, sollte aber lieber den Captain warnen. Aha. Oder waren wir da noch nicht? Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Wir machen's einfach einmal. Lebenserhaltungsmaschine. Die Maschine hält ihn am Leben. Auf den Anzeigen kann ich keine Hirnaktivitäten erkennen. Er ist tot. Sein Körper ist nur eine leere Hülle. Wir können ihm nicht helfen. Vielleicht sollten wir die Maschine abschalten. Das wäre wohl das Beste. Es ist Ihre Entscheidung, Shepard. Aber vielleicht sollten wir erst etwas unternehmen, wenn wir weitere Informationen haben. Okay, dann tun wir mal da nix. Was haben wir denn da? Mittelschwere Dechiffrierung. Schauen, ob ich wieder reinkomme mit dem Scheiß. Perfekt. Nehmen wir alles mit. Sehr schön. Wo war das mit die Waffen? Ne. Jacob scheint keine Hirnaktivitäten mehr zu haben. Wir können nichts mehr für ihn tun. Er würde nicht wollen, dass ihn Maschinen am Leben erhalten. Daher sollten wir die Lebenserhaltung abschalten. Aber Dr. Smith macht sich Sorgen, wie Julia darauf reagieren wird. Sie kann Jacob offenbar nicht gehen lassen. Der Stress wirkt sich negativ auf Ihre Implantate aus und sie bekommt Migräne. Es wäre wahrscheinlich für alle das Beste, wenn wir ihr erst hinterher sagen, dass wir die Lebenserhaltung abgeschaltet haben. So hätte sie... Julia, was machen Sie denn hier? Warum sind Sie... Ah! Aha. Jo, das kann ja nur Unheil bedeuten. So, was hammer denn da? Sie sagen, Jacob sei fort. Sein Hirn würde nicht mehr funktionieren. Darum wollen sie die Maschinen abschalten. Aber Jacob ist das Einzige auf der Welt, das mir wichtig ist. Ich weiß nicht, wie ich ihm helfen kann. Und das macht mich fertig. Ich fühle mich so hilflos und so verdammt wütend. Dr. Smith hat mir Medikamente zur Beruhigung gegeben. Aber ich kann sie nicht nehmen. Nicht, solange ich keinen Weg gefunden habe, Jacob zu helfen. Ich kann und ich werde ihn nicht aufgeben. Aha. Wissen mer da aa Bescheid? Sehr gut. Achtung! Haben die Schilde verloren. Oh, das is a... Ich mache ihn fertig! Sicher! Das wird helfen. Shepard! Sorry, aber mit dem hab ich jetzt net gerechnet, dass der gleich direkt zu mir rennt. Oder sin mer da jetzt schon fertig? Also ich glaub, wir sind da fertig mit den Nerven. Da waren wir, da waren wir, da waren wir. Ja, da gibt's eigentlich ja nix mehr. Okay. Dann ab zum nächsten Auftrag. Da werden wir uns jetzt da aussuchen. Ich glaub, es wär geschickter, wenn wir uns jetzt einmal die Liara zu Hilfe holen und einmal in dieser Geschichte weitermachen. Aber sowas Blödes, aber da kannst gar net so schnell schauen, rennt der an die zubi. Naja. Gut. Haben die Schilde verloren. Wie immer, Shepard, wie immer. Oh, die nächste, die stöhnt. Ah. Zurück zur Normandy, bitte. Dankeschön. Karte der Galaxis öffnen. Sehr schön. Ja, da sind wir fertig, was ich gesehen hab. Da sind wir, glaub ich, auch so weit. Bim, bim, bim. Gibt's da noch irgendwas? Nö. Hades Gamma. Also, wir machen da noch schnell einen kleinen Ausflug. Antaeus. Antaeus, Antaeus, ja, was weiß ich. A Gecko. Wemmerl. Naja, a Wimmerl. Da haben wir nix. Da haben wir auch nix. Plopper. Da haben wir auch nix. Atmos. Hammer a nix. Hunidor. Hammer a nix. Trebin. Landen. Ich glaab, do hammer noch nix gemacht. Dann hätt ma nämlich des einmal so weit abgeschlossen und dann könne ma uns nämlich bald einmal auf neue Sachen konzentrieren. Und vor allem, wenn ma dann einmal mit der Liara und die ganzen Erkundungen fertig san, reisen ma nochmal zurück in Richtung Zitadelle und machen dort ein paar Sachen. Da hätt ma noch einiges zu tun. So wie die Keeper scannen et cetera. So, na komm. Squad. Bah, wir haben zwei Punkte. In was investieren wir die? Investieren wir die in die Kampfpanzerung. Und Spectre-Training. Verbesserte Gesundheit um 9 %, verbesserte maximale Präzision um 10 %. Sehr gut. Da haben wir auch wieder zwei Punkte. Sturmgewehr und taktische Panzerung. Und da haben wir Warp, Warp. Perfekt. Speichern wir da nochmal. Auf die Karte bitte. Danke. Anomalie, Forschungsbasis, Ausgrabungsstelle. Also wie du siehst, ich werde mich, sagen wir es einmal so, ich werde ziemlich, ziemlich zügig dahinspielen. ZZ, ziemlich zügig, ziemlich zackig. Ich mein, gut gelevelt hätt ma ja schon. So ist es auch wieder nicht. Ah, da waren wir aber schon, oder? Ja, da waren wir auch schon. Oder? Laut dieser Aufzeichnungen hat das Erkundungsteam eine Art Alien-Technologie ausgegraben. Aha. Ja, danke. Ja, da waren wir auch schon. Das ist ja das Problem, ich muss mir angewöhnen, und das dringendst, dass ich mir das zuerst anschaue, wo ich zuletzt war. Ja, da waren wir schon. Umgruppieren. Karte. Anomalie. Wichtiger Ort. Gott, oh Gott, sagt das. Wir werden's gleich sehen. Ui, da waren wir schon. Ja. Ja. Da waren wir schon. Zurück. Männer. Garrus Vakarian. Mine verlassen, zurück auf die Normandy und dann außi da aus diesem Hades Gamma irgendwas und dann suchen wir uns die Liara. Genau. Wir haben jetzt zwar knappe 5 Minuten, bissel en Schasdraht, aber mein Gott. So, da, ganz nüchtern betrachtet heute alles miteinander, gell? Zurück zur Normandy. Karte der Galaxis, genau. Herauszoomen. Antaeus. Farinata. Hä? Wir haben einfach viel zu viel gemacht in der letzten Zeit. Jetzt kenn ich mich gar nicht mehr aus. MSV Ontario. Passt. Yuntama. Yuntauma, kenn ich auch nicht. Sagt mir auch nix. Nepnoi. Herauszoomen, danke. MSV Ontario. Ah, das haben wir gemacht, genau. Glaub ich halt. Privatbesitz, Zitadelle, Deckungen. Ja, schauen wir mal, ich weiß es nimmer. Ich weiß es echt nimmer. Egal, dafür häng ich dann im Nachhinein noch ein bissel was zu, wie die Ash und erm. Ja, da waren wir auch schon. Und ich glaub, da war das mit diesem komischen Minister, gell? Hä? Danke, Commander. Ich dachte schon, ich wäre erledigt. Ja, ja, passt schon. Ist schon in Ordnung, ist schon in Ordnung. So, da geht's aus, glaub ich. Passt. Und nun können wir ohne jegliche Sorge zurückkehren und endlich einmal die Liara suchen. So, da. Perfekt, außi da und ab zu Liara. Genau. Artemis Tau. Da sollt man eigentlich. Wir machen jetzt einmal die Liara und dann kehren wir einmal zurück. Was ist denn da überhaupt? Asteroid? Asgard? Utopia? Nö, wir machen jetzt mal die Liara. Boah. Das machen wir mal die Liara und dann schauen wir weiter. Aber ich glaub, dann wird's wieder mal Zeit, dass wir in Richtung Na, wie heißt's, dort hilft ma, dass ma uns amal in Richtung Zitadelle bewegen. Commander, ich empfange ein Signal von der Planetenoberfläche. Scheint ein automatisches Notsignal zu sein. Ah, ich glaub, da is sie, die Liara. Weil bevor ich Feros und Noveria angeh, möcht ich mi noch a bissel, wie sagt ma so schön, da möcht ich unsern Charakter oder in Shepard noch a bissel aufmöbeln, weißt? Hab ich schon so oft gehabt. Na. Ach so. Wart mal. Hab ma jetzt auch schon so oft gehabt. Nehmen ma die zwei mal. Wieso geht denn der Squad? Ah. So. Perfekt. Dann ma da nochmal speichern. Dann Optionen. Kalibrierung. Steuerung. Kameraempfindlichkeit. Normal. Ich hoff, dass das jetzt besser is. Ja, geht. Karte. Notsignal. Anomalie. Also, wir fahren jetzt mal da her. Und dann werden wir uns um das Notsignal kümmern, genau. Wenn wir wieder da hinten rund um den Berg einmal da umdüsen. Na komm. Komm, komm, Putziburli, komm. Die Anomalie muss da hinten sein. Genau. Da leuchtet sie uns ja schon entgegen. Was haben wir da hinten? Mumifizierter Salarianer. Schwein. Sie haben Captain Milnes ID gefunden. Wie es hierher kam, bleibt ein Rätsel. Entschuldigung. Karte. Notsignal, da müssen wir her. So, da. Is da wieder so a Bücherwurm? Ah! Ah, Kruzifix, jetzt hab ich da 30 Kilometer daneben geschossen. Reparieren, reparieren, danke. Ah! Kruzifix. Weg da von dem Tentakelporno. So, reparieren. Danke. Puh, das war jetzt knapp. Ich speicher jetzt einmal. Allianz. Allianz-Soldaten. Offenbar wurden sie vom Notsignal hergelockt. Richtig. Das sind Admiral Kahokus Männer. Wir müssen ihm sagen, was hier passiert ist. Das machen wir auch, mein Gutester. Gut. Dann gehn ma jetzt Liara retten, oder versuchen's zumindest. Zurück. Zurück zur Normandy. So, da, zurück. On Tamalka. Erkunden. Vorkommen Wasserstoff. Okay. Hab ich für mich selber angespeichert als Sages. Und irgendwann vergiss ich's eh wieder. Vorkommen Plutonium. Tremanre. So. Altaia, hammer aa nix. Okay, raus da. Knossos. Knossos hört sich eher nach einem Suppenrezept an. Phaistos, na bitte. Da hammer nix. Armeni, hammer aa nix. Zerum. Landen. Das geht da heut wieder schnell. Machen wir jetzt wieder mal Drei-Mädel-Haus. Squad annehmen, dankeschön. Commander, ich habe hier ein paar seltsame Signale. Sehr seltsam. Nichts Bekanntes. Sie scheinen von einem Untergrundkomplex ganz nahe der Landezone zu stammen. Ja, dann schauen wir uns das Ganze mal an. Also, wart amal, irgendwas passt da net. Oh, sie a schon vier Punkte. Perfekt. Und Dechiffrierung. Passt, wir sind da fertig. Dort einmal speichern, dann muss ich nochmal in die Optionen. Ich muss es umstellen da ein bissel. Ja, das ist ja. Steuerung. Wieso geht denn das halt alles so schnell? Gameplay. Perfekt. Jetzt speichern wir nochmal. Ja, schon bei weitem besser. Es wird jetzt ein bissel dauern, weil jetzt müssen wir uns gegen ein paar Geth durchsetzen. Ah, der Weg geht ja da weiter auf. Und da unten auf der Minimap ist schon rot. Da leuchtet es schon rot empor. Sehr schön. Boah. Sehr gut. Ah, ich seh schon. Sehr gut. Dann gleich das nächste. Jetzt schau ich noch grad, wir sind von einer dritten Stelle bombardiert worden. Hier geht's nicht weiter. Sie haben Höhe und Schutz. Alles geht. Man muss nur wollen, Mädchen, merk dir das. Stufe aufgestiegen. Boah, jetzt werden wir Stufen sammeln. Ich schau jetzt aber trotzdem noch, ob wir da noch irgendwas brauchen können. Nö. Und gleich mal da einer. Wow. Au. Das tat so weh. Aua! Das tat so weh. Bisschen überheblich, die Freunde, ha? Bosch. Da hat ihm der Überdruck weggehaut. Sag mir. Da unten ist noch einer und da hinten ist noch einer. Ich nehm wieder die Pistole. Super, Shepard. Da müsst ja irgendwo einer kommen. Jetzt schauen wir zuerst da rein und dann huschen wir geschwind dort hinten um. Ich höre ihn. Einfach. Ah Gott. Dankeschön. Pistole. Boah. Das müssen wir uns später alles einmal anschauen. Jetzt warten wir, bis das Teil da in die Luft geht. Danke. Gibt's da hinten noch irgendwas? Nö. Dann rauschen wir geschwind dort hinten um mich. Ah, da ist auch was, schau. Ah! Das nächste Mal werden wir ein bissel Inventarmanagement machen. Pistole. Wow, haben wir einiges zu erledigen. Sehr gut. Einfache Dechiffrierung. Spinnt. Na dann, her damit. Passt. Wo haben wir das Auto hingestellt da? Ich geh immer auf Nachladen. Weil ich mittlerweile schon gewohnt bin, dass auf X Nachladen ist. Upgrade Kit. Her damit. Brandmuni. Oh. Ja, wir müssen wirklich Inventarmanagement machen das nächste Mal. Okay. Da haben wir ein Tor aktiviert und da. Ja, das ist blablabla. Das ist der falsche Weg. Das machen wir später. Karte. Das ist der falsche Weg. Müssen wir da weiter. Bingo. Sehr gut. Da vorn.